Willkommen zum nächsten Unboxing-Video und zwar dieses Mal zu einem PC-Spiel. Meinem ersten PC-Spiel übrigens, das ich, von dem ich ein Unboxing mache und das auch eventuell als Let's Play in Frage kommt. Dazu kann ich gleich noch. Und zwar ist die Rede von Zurück in die Zukunft das Spiel. Ich sehe gerade, es spiegelt grausam, das wollen wir mal schnell ändern. Ich denke mal, mit Zurück in die Zukunft dürften die meisten noch vertraut sein. Da gibt es eine Filmtrilogie, die ich übrigens auch auf Blu-ray habe, wenn ich gerade wüsste wo. Ich bin hier gerade ein Zimmer umstellen und so, beziehungsweise Mobiliar. Hallo? Gieß mal ab. Der Packung! Ah, geht doch. So. Man sieht schon ein bisschen besser. Ich muss noch schauen, dass nicht mein Spiegelbild zu sehen ist. Ja. Zurück in die Zukunft, das Spiel. Und zwar laut den Entwicklern und auch so viel wie hier drauf steht. Vielleicht sieht man es gerade gut. Moment mal. Kamera so ein bisschen näher, Dankeschön. Die Zukunft ist zurück, man sieht es kaum, und steht jetzt für dich als Spiel zur Verfügung. Mit einem brandneuen Abenteuer kannst du mit Marty McFly und Doc Brown die bahnbrechende Geschichte von Zurück in die Zukunft fortsetzen. Ganz genau, dieses Spiel ist sozusagen der 4. Teil. Und beginnt wohl, oder zumindest einige Monate, Wochen später, wie auch immer, beginnt es nach dem 3. Teil. Können wir kurz schauen, was es drin noch hat. Vielleicht das Spiel selber, wie gesagt, für den PC. Aber es mir jetzt mal gekauft, da gibt es glaube ich auch für den PS3, Xbox 360 und Wii. Bei PS und Xbox bin ich mir nicht ganz so sicher, bei der Wii, da weiß ich es, bei der Wii, ja. Die Wii, wie auch immer. Was? Was steht denn hier? Endnutz-Lizenzbedingungen, ja. Lizenzen sind vermisst, vor allem heutzutage, wo man alles aus dem Internet downloaden kann und auch Lizenzen cracken kann und so weiter und so fort. Was denn da? Ach stimmt, die 3 Einzel-DVDs zu Zurück in die Zukunft. Sieht auch kaum was. Kamera, zoomen, bitte. Hallo? Würdest du bitte mal? Ja, offenbar wird die Kamera gerade nicht. Hallo? Ah, jetzt macht es. Na bitte. So, dazu. Habe ich das Teil jetzt wirklich nicht? Moment mal kurz. Moment. Ja, dämlicher Stuhl, hey. Sorry für die Hintergrundgeräusche, vermutlich hört ihr mich sowieso gerade nicht, weil ich zu weit weg bin. Ja, so gut zum Mikro. Ja, das wäre Zurück in die Zukunft die Blu-ray-Box-Trilogie. Nur für diejenigen, die sich gerade fragen, was ist denn Zurück in die Zukunft schon wieder? Ja, vielleicht hat er jetzt eher eine Ahnung. Worum geht es im Prinzip? Ja, Zurück in die Zukunft, da geht es eigentlich nur darum, dass dieser Doc Brown, wieso habe ich eigentlich dauernd Doc Bede im Kopf? Na egal, zu viel One Piece geguckt. Das sind die 3 Filme hier. Und Doc Brown hat im Film 1 eine Zeitmaschine erfunden und gebaut. Mit der wollte er eigentlich zurück in die Vergangenheit reisen. Dann gab es zuerst Zurück in die Zukunft. Zurück in die Zukunft vor allem, ja. Wollte zuerst in die Zukunft reisen, dann in die Vergangenheit, wie auch immer. Und dann wurde er erschossen. Dann ist Marty, der kleine Junge hier, so klein, ja, dürfte glaube hier 15, 16 Jahre alt sein oder so, ist ein guter Freund von Doc und der hat dann in die Vergangenheit aufgemacht. Ich glaube, eigentlich wollte er nur vor den Angreifer fliehen, die hat Doc Brown, hätte vielleicht beinahe wieder Doc Bede gesagt, die hat Doc Brown umgebracht haben und dann ist er in der Vergangenheit gelandet und wollte so den Doc retten. Also zuerst wieder mal zurück in die Zukunft gelangen und dann hat er seinen Eltern getroffen und so weiter und so fort. Ja, hat natürlich ein bisschen die Zukunft verändert, aber zum Glück für ihn schlussendlich zum Besseren. Film 2 und 3 geht es auch noch mehr oder weniger darum. Das heißt, in Film 2 geht noch weiter zurück in die Vergangenheit. Zuerst geht er wieder in die Zukunft, wegen Doc Brown, weil er irgendwas für Martys Familie richten soll. Und dort passiert irgendeine Katastrophe, die in der Vergangenheit, also noch früher, als er hier im Film 1 war, geschehen ist. Und dann musste er dort wieder zurück und dann auch noch in die Zeit, wo er in Zurück in die Zukunft 1 war und dort alles richten. Es ist alles sehr komplex und kompliziert, wobei, wenn man die Filme sieht, also der Spaßfaktor ist sowieso vorhanden. In Film 3 geht es mehr oder weniger wieder ums Gleiche und noch weiter zurück in die Vergangenheit und wieder zurück in die Zukunft, kennt man ja alles. Und ja, also ich bin jetzt so gut im Erklären darin, aber ich würde einfach mal behaupten, wenn es euch interessiert, dann kauft euch entweder auch das Spiel oder informiert euch einfach über die Trilogie selbst. Was man auch noch erwähnen sollte, das Spiel ist jetzt natürlich nicht mit den Originalcharakteren aufgenommen worden, beziehungsweise hergestellt worden, weil die Filme, die kommen gerade noch aus den 80ern oder so. Wundert mich überhaupt, dass man die auf Blu-ray importiert hat, aber gut, wieso nicht? Und ja, ich meine, vor allem Doc Brown, der war schon damals 60 oder 70 Jahre alt, der lebt heute garantiert nicht mehr und auch der Schauspieler von Marty McFly, jetzt müsste ich den Namen noch kennen, egal.
Der dürfte mittlerweile auch schon in die 50 rum sein und sieht garantiert ein bisschen anders aus. So, genug rumgeredet, nun zu meiner... Vorsicht, Spiegelbild. Nun zu meiner großen Quizfrage. Und zwar, soll ich dieses Spiel Let's Playen oder nicht? Also meine Spielen werde ich sowieso, Let's Playen werde ich es nur, wenn ihr es auch wollt. Schreibt es mir in die Kommentare, bewertet das Video oder ja gut, ihr könnt es auch mit einem Daumen hoch, falls ihr dafür seid, mit einem Daumen runter, falls ihr dagegen seid. Ja, hoch, runter oder könnt einen Kommentar schreiben oder beides. Könnt ihr machen, wie ihr wollt. Ja, sonst würde ich sagen, ich freue mich sicher auf das Spiel, weil auch von der Trilogie war ich begeistert. Zugegeben, als Kind war, also von Zurück in die Zukunft 1 war ich ja eigentlich sehr gut begeistert, bin auch sehr gut mitgekommen mit der ganzen Logik dahinter und so. Bei Film 2 war ich dann doch sehr konfus und verwirrt, aber ja, als Kind haben diese Zeitreisen noch nicht so im Kopf und sowieso meine Zeitreise. Da hat Einstein einmal behauptet, er wüsste, wie das genau funktioniert, aber ja, auch mit der Relativitätstheorie. Das ist wirklich Relativität, ja doch, Relativitätstheorie, aber ich glaube, der gute Einstein hat da noch ein paar Punkte übersehen. Egal, was soll's. Zeitreisen immer ein bisschen heikel, das wird immer ein bisschen anders dargestellt, auch wegen der Auswirkungen auf die Zukunft und so weiter und so fort. Egal. Ich hoffe, ihr freut euch. Wenn nicht, ja, schreibt es mir in die Kommentare, falls ihr es nicht wollt. Wenn ihr es wollt, ist auch gut, beziehungsweise umgekehrt. Wenn ihr es wollt, wenn ihr es nicht wollt, ich mache euch da keinen Hehl draus. Also ganz ehrlich. Ich würde mich freuen, wenn nicht, ist da auch okay. Ich meine, ich habe genug andere Spiele zum Let's Playen. Mittlerweile gab es 6 Stück. Gut, okay, Dragon Ball Z endet bald, aber trotzdem. Ihr müsst entscheiden. Ist das klar? Gut. In dem Fall, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.